Hallo ihr Lieben, da bin ich wieder, eure Jenny von Herzzeit und ihr hört heute die zweite Episode von Herzzeit, dein Podcast zu deinem Glück und zu deinem Herz. Heute geht es in der zweiten Episode um unseren Monkey Mind, unsere Gedankenwirbel und das ständige Blabla in unserem Kopf und wie wir das wieder durch Meditation in den Griff. Aber bevor wir da in das Thema einsteigen, möchte ich erstmal ein großes Dankeschön an alle sagen, die meinen ersten Podcast gehört haben letzte Woche, die ja zahlreich mir geschrieben haben, einfach ihre Gedanken mit mir ausgetauscht haben, einfach ein Danke dagelassen haben. Und für manche gab es wohl auch den ein oder anderen Impuls und genau das ist es, was ich will. Ich möchte, dass ihr euch kleine Sachen dort rausnimmt, aus dem, was ihr vielleicht für euch gut findet und bringt das mit nach draußen. Und wenn ihr Feedback habt, gebt mir das auch gerne und natürlich höre ich auch für diese Episode gerne ein Danke oder ein Cool, Jenny, oder ein Mach es noch ein bisschen anders, keine Ahnung, was euch da so einfällt. Ja, und jetzt geht es auch schon los. Unser erstes Thema in dieser Folge ist unser Monkey Mind. Und unser Monkey Mind, das ist so, das könnt ihr euch vorstellen wie ein kleines Äffchen. Und unsere Gedanken, die wirbeln einfach herum, das kennt ihr bestimmt auch. Ihr habt einen Gedanken nach dem anderen und denkt euch, oh, warum kann es nicht mal aufhören? Und Buddha hat so schön gesagt, dieses Äffchen findet halt immer wieder so eine Liane, an die das Äffchen schwingt, und genauso ist es mit unseren Gedanken. Unsere Gedanken sind wie Lianen, die kommen und gehen, und unser Kopf, der greift sich immer wieder eine neue Liane und will immer weiter denken. Und theoretisch ist das ja auch ganz gut, dass wir diesen Kopf haben oder diese Gedanken, aber meistens sind sie ja nicht wirklich hilfreich. Und wie wir die wieder einfach steuern können und wieder so hinbekommen, ja, dass wir sagen können, was möchten wir denken und was möchten wir nicht denken, dafür ist diese Folge für dich und für mich gedacht. Sagen wir mal, vor 7 Jahren, da habe ich wirklich so angefangen, drüber nachzudenken, ob das normal ist, dieser Monkey Mind, dieses kleine Äffchen, was bei mir immer wieder am Reden war. Wenn ich joggen war, wollte ich eigentlich Musik hören, aber mein Gehirn hat gerattert, ein Thema nach dem anderen. Und ich habe gemerkt, dass diese Themen immer belastender wurden, immer schwerer. Es waren kaum schöne Gedanken, es waren immer Gedanken wie, ich reiche nicht aus, was kann ich hier noch machen, warum ist es auf der Arbeit so, warum ist es mit den Männern so, was kann ich noch verbessern, wo bin ich nicht gut genug, all das ging immer wieder in meinem Kopf los. Und ich habe dann irgendwann gedacht, ist das überhaupt normal, haben das andere Leute auch, oder bin ich der einzige Mensch, der so am Reden mit sich selber ist? Und wie ich dann angefangen habe, mich mit Meditation mehr zu beschäftigen, ist mir aufgefallen, nee, das bin nicht nur ich, das haben wir alle. Und es war erstens beruhigend zu wissen, dass wir alle das haben, dass wir alle einfach einen unglaublichen Kopf haben, der uns immer wieder Gedanken gibt. Aber ich habe mir dann auch gedacht, wenn das jeder hat, warum gibt es da keine Möglichkeit, ja, diese Gedanken ein bisschen zu steuern oder sie wieder ein bisschen positiver zu machen. Und die Meditation hat mir da unglaublich geholfen. Und deswegen möchte ich dich einfach da einladen, mit mir heute vielleicht eine kleine Meditation zu machen. Ich werde diese Meditation auch nachher nochmal einfach nur als Meditation hier reinstellen, dass du nicht unbedingt das Vorgespräch noch dir anhören musst, aber dazu nachher mehr. Genau, ihr kennt das bestimmt. Ihr habt bestimmt auch diese Gedankenwirbel, dieses ständige, oh, was kann ich noch optimieren? Wo bin ich noch nicht gut? Die andere ist viel schöner als ich, der andere ist viel schlauer als ich. Kriege ich das mit dem neuen Typen hin, den ich kennengelernt habe? Was kann ich noch machen? Was hat er in der letzten WhatsApp geschrieben? Wie kann ich das interpretieren? Muss ich das interpretieren? Was ziehe ich zum nächsten Event an? All das sind so Gedanken, die immer wieder abgehen. Und meistens sind es auch Gedanken, die nicht wirklich fördernd für uns sind. Sie machen uns meistens Angst oder wir sind in so einer Spirale, wo wir immer noch was machen müssen, immer noch weiter, uns immer weiter optimieren müssen. Und optimieren ist auch völlig okay, das wollen wir auch alle machen,
aber halt auf einer guten Art und Weise und zu sagen, wir wollen wieder positiv denken. Meistens war meine Denke eher, dass ich meinen Körper ja ein bisschen niedergemacht habe, dass ich eher geguckt habe, wo reiche ich noch nicht aus, also welche Stellen an meinem Körper gefallen mir nicht. Oder ich gedacht habe, oh ja, wenn ich einen neuen Typen kennengelernt habe, dass der wahrscheinlich die andere viel cooler findet, weil die irgendwie noch was anderes kann, was ich noch nicht kann. Und in diese Gedanken gehen wir immer rein. Oder wenn du irgendwas neu anfangen willst, einen neuen Job haben möchtest oder irgendwo einen Vortrag halten möchtest, dass du irgendwie das Gefühl hast, ja, vielleicht könnte ich das. Und entscheidest dich vielleicht auch wirklich mal dazu, so mutig zu sein, und dann geht unser Kopf wirklich los und macht dir alle Szenarien in den Kopf vor. Was ist, wenn du den Vortrag hältst und keiner kommt? Was ist, wenn du deinen Text verlierst? Was ist, wenn du deinen Job wechselst und das viel schlimmer ist oder die Kollegen nicht gut sind oder du nicht ausreichst oder dein Chef blöd ist oder. Diese Gedanken, die gehen immer weiter und dieses ist wie so eine Spirale. Wir können uns da richtig, richtig, richtig schön reinfühlen und dafür ist unser Kopf gemacht. Aber es gibt eine Technik dort zu sagen, stopp, ich will das nicht. Ich möchte diesen Gedanken nicht mehr denken. Ich möchte positiv denken oder ich möchte einfach sagen, ich denke den nicht mehr, ich denke was anderes. Ja, und wenn wir dann so mutig sind und sagen, okay, egal was jetzt in meinem Kopf los ist und wie sehr ich jetzt gerade im Zweifel bin und wir dann wirklich, ja, unsere Gedanken zügeln und dieser Tag kommt und wir haben diesen Vortrag oder wir haben uns entschieden, einen neuen Job zu machen, merken wir auf einmal, so anstrengend war es ja gar nicht der erste Tag hier oder so schlimm war der Vortrag gar nicht, der war sogar vielleicht ganz gut. Das meiste spielt sich wirklich bei uns im Kopf ab, diese ganzen Szenarien, und meistens wird es gut oder gar nicht so schlimm, wie wir es uns vorgestellt haben. Und es zieht so unglaublich viel Energie, immer in diese schlechten Gedanken, was wäre, wenn, reinzugehen. Das macht uns meistens so müde. Dieser Vortrag oder dieser Jobwechsel, den wir haben, der ist gar nicht so anstrengend. Aber diese Gedanken dorthin. Und viele meiner Klienten kommen zu mir zum Reiki, wenn sie wieder neue Energie brauchen. Und ich merke, dass wenn wir so drüber reden, dass meistens die Gedanken einfach das viel Präsentere sind als wirklich dieses Ereignis, was wir dann wirklich nachher haben. Also schau da mal, dass du da für dich einen guten Weg findest und ich gebe dir da ein paar Tools an die Hand. Ja, wie komme ich da jetzt wirklich raus? Das ist wahrscheinlich jetzt auch deine Frage und das war auch meine Frage früher. Es ist Training. Es geht nicht von heute auf morgen und ich meditiere jetzt ungefähr seit 5-6 Jahren täglich. Ich habe mit 5 Minuten angefangen am Tag und hatte mir da eine begleitende CD geholt. Ich kann dir aber auch noch einfach ein paar Tipps geben für coole Apps, Seventh Mind App zum Beispiel oder Headspace. Das sind so 2 Apps, mit denen man gut anfangen kann zu meditieren, oder ja, du nimmst dir einfach die Meditation, die ich dir nach und nach so aufspreche und fängst einfach langsam damit an zu meditieren. Wichtig ist halt wirklich die Regelmäßigkeit und das heißt nicht, dass du, so wie ich meditiere jeden Tag 20 Minuten, dass du 20 Minuten meditieren musst, sondern fang mit 2-3 Minuten an, setz dich hin, mach das meistens morgens gleich, wenn du aufstehst. Und ja, wenn du so die 21 Tage durchgestanden hast, das ist ja wirklich meistens ein Durchstehen, wenn man so ein neues Muster oder so eine neue Eigenschaft mit in sein Leben nehmen möchte, dann ja, stell dir den Wecker, steh wirklich immer zur gleichen Zeit auf und mach das wirklich vor allem, bevor du losstartest. Dein Kopf und dein Tag wird dir danken dafür, dass du erstmal was mit dir gemacht hast, also mit dem Menschen, der dir am wichtigsten in deinem Leben sein soll, und das sollte im besten Fall du sein, also fang erstmal mit dir an. Und was wir bei der Meditation machen, ist halt einfach, wir beobachten unsere Gedanken. Wir beobachten, was da kommt. Und viele, die auch zu meinen Yoga-Stunden kommen oder auch zu mir in die Praxis, sagen immer, nee Jenny, Meditation, das ist nichts für mich. Ich kann mich ja nicht hinsetzen, 20 Minuten und dann an nichts denken. Das ist auch nicht wirklich Meditation. Natürlich ist das Meditation, aber das ist so fortgeschritten, dass, da müssen wir noch ein bisschen mehr üben.
Ich glaube, wenn ich mal so ein paar Sekunden habe, wo ich wirklich Stille habe und das schon wieder registriere, dass ich nicht denke, dann denke ich ja schon wieder. Also es geht in der Meditation einfach darum, unseren Gedanken zu beobachten, zu gucken, was kommt da. Will ich diesen Gedanken haben oder nicht? Möchte ich diesen Gedanken weiterspinnen oder möchte ich sagen und Bestimmer sein, stopp. Ich möchte diesen Gedanken nicht denken und ich gehe wieder auf meinen Atem. Aber diese Technik, die machen wir gleich. Also erste Reminder an dich, Meditation heißt nicht 20 Minuten oder 5 Minuten Stille, sondern Beobachten von deinen Gedanken und dass du selber entscheiden kannst, möchte ich den weiterdenken oder nicht. Manche Gedanken in der Meditation sind sehr, sehr wichtig. In der Meditation kommen mir so die wichtigsten und tollsten Einfälle. Da merke ich, wow, genau das will ich jetzt machen oder das tut mir nicht mehr gut. Und was du auch in der Meditation machst, wenn Situationen hochkommen, wo du dich in einer Situation siehst, zum Beispiel bei dem Vortrag oder bei dem Jobwechsel, dass du da merkst, dass du da reingehst in diese Gedanken und merkst, boah, das fühlt sich jetzt gerade nicht gut an und ich werde aufgeregt oder so. Dass du gedanklich einen Schritt dann zurückgehst und dir sagst, ich gucke mir das alles mal so ein bisschen von außen betrachtet an. Ich gucke mir so meinen eigenen Film, meine eigene Soap an. Dass du so lernst, die Situation eher als okay anzusehen und gar nicht so in diese Gefühlswelt reinzugehen, sondern dir einfach nur deinen Film anschaust. Und dadurch trainierst du dein Gehirn, dass du auch in Situationen da draußen einfach einen Schritt zurückgehen kannst, dir vielleicht Situationen vorstellen kannst, wo du Streit mit deinem Freund hast oder mit deiner Freundin oder du wieder Situationen im Büro oder bei der Arbeit hast, wo du sagst, oh, da wärst du eigentlich richtig pieksig und wärst da mit reingegangen, dass du auch da in diesen Situation einen Schritt zurückgehen kannst, dich wieder als Betrachter der Situation sehen kannst und vielleicht schauen kannst, warum reagiert diese Person so, warum ist die gerade mit dir so und du dann erkennen kannst, die greift vielleicht gerade gar nicht dich an, sondern die hat gerade irgendein Zeug zu Hause und lässt es hier einfach ab und du lernst dadurch auch da Situation eher als okay und nicht als so hoch und so runter zu sehen, sondern eher als alles ist okay. Das ist eine Übung. Ja, wie gesagt, ich mache das schon eine ganze Weile und auch ich kann das manchmal sehr gut, dass ich das sehen kann und manchmal verlassen mich meine Tools auch. Aber ja, das Leben ist ein Lernen, deswegen ja, müssen wir da einfach schauen, dass wir jeden Tag oder fast jeden Tag wirklich unser Gehirn da einfach trainieren. Ja, und wenn es dann wirklich mal ruhig wird in unserem Kopf, also wenn du dich wirklich traust, mal hinzusetzen, das ist herausfordernd. Deswegen läuft bei uns meistens bei vielen noch irgendwie nebenbei der Fernseher. Wir haben noch Ohrstöpsel auf dem Ohr, wenn wir zur Bahn gehen. Wir beschallern uns jeden Tag irgendwie mit Musik, hören noch Radio, wenn wir zur Arbeit fahren. All das sind einfach Ablenkungen, dass wir unser Gehirn oder unsere Gedankenwirbel, unser kleines Äffchen nicht hören. Und wenn man sich dann wirklich mal hinsetzt, das ist erstmal komisch, weil dann fängt nämlich das Gehirn richtig an zu plappern. Es denkt, wow, Ruhe, geil. Kein Radio, kein Fernseher, keine Menschen, die um mich herum sind, die mit mir reden, sondern nur Jenny oder nur du. Und dann geht's halt los und erschreckt dann nicht, das ist völlig normal. Unser Gehirn ist dazu da, zu reden und zu denken. Unsere Augen sind dafür da, zu sehen und unser Gehör ist dafür da, zu hören. Also verurteile diese Gedanken nicht, denn du weißt jetzt, dass du derjenige sein kannst, der die wieder ein bisschen anfängt zu steuern und zu sagen, hey, ich will jetzt wieder der Herr hier sein. Solltest du überhaupt keine Lust haben, diese Meditation gleich mit mir zu machen, dann ist das kein Problem. Es gibt auch ein ganz kurzes Tool, damit habe ich eigentlich angefangen, das mache ich auch jeden Abend noch, weil gerade abends, da fangen wir nochmal so an, unseren Tag durchzugehen und meistens fangen wir an zu sagen, das kann ich nicht, das habe ich nicht geschafft, da war ich irgendwie nicht so gut drin.
Also, dass wir eher wieder ins Negative gehen und dass wir auch noch überlegen, was wir den nächsten Tag alles zu tun haben. Und wir schlafen eigentlich mit so einer Situation ein, ich reiche nicht aus, ich habe nicht alles geschafft, was ich schaffen wollte. Und Mann, war das stressig. Und morgen geht das Ganze nochmal von vorne los und ich muss noch dies und jenes tun. Was ich wirklich mache, ist, ich lege mich hin, ich mache das Licht auch aus und gehe meinen Tag rückwärts zurück und bin dankbar für die Sachen, die ich gesehen, gemacht, gefühlt habe. Also einfach rückwärts, dass ich im Bett liege und sage, hey, ich bin dankbar, dass ich hier jetzt im Bett liege, dass es warm ist, dass ich jemanden vielleicht sogar neben mir liegen habe oder wenn nicht, dass ich ein ganz tolles, großes, weiches Bett für mich habe. Und dann gehe ich wirklich rückwärts durch. Danke für mein Abendessen. Danke für die Leute, die in meiner Yogastunde waren. Danke für die Musik, die ich heute gehört habe. Danke für das Wetter, was heute Abend so wunderschön war. Danke dafür, für all diese Begegnungen, die ich heute habe. Danke für alles, was ich heute gelernt habe. Danke für das Essen. Danke dass ich mich waschen darf. Also wirklich so auch diese kleinen Sachen, dass du die wieder siehst und gehst so deinen Tag rückwärts durch, was du mit deinen Kindern erlebt hast, was du auch mit deinen Kollegen erlebt hast. Aber bleib immer auf diesem Level. Du musst es nicht werten. Du musst jetzt nicht sagen, das war gut oder das war schlecht, sondern sag einfach Danke, dass das da war, also dass ich das erleben durfte. Und somit, ich schaffe meistens gar nicht mehr den Vormittag oder so. Ich gehe wirklich rückwärts durch und bin dabei sehr glücklich und schlafe mit einem glücklichen Gedanken ein. Und das ist so wichtig. Unser Schlaf ist wichtig. Es ist wichtig, viel zu schlafen, also mindestens 6 Stunden. Ich brauche meistens 8. Also gib dir wirklich auch da den Anreiz, glücklich einzuschlafen und einfach gut mit dir zu sein. Und da fängst du auch schon an, dein Gehirn so ein bisschen umzuprogrammieren auf Glücklichkeit, auf positiv. Denn du kannst entscheiden, möchtest du dein Leben positiv haben, dann ziehst du auch positive Menschen und positive Ereignisse an. Oder möchtest du ins Negative gehen und negative Gedanken denken? Auch das ist völlig okay, wenn du das möchtest. Dann wirst du aber auch in deinem Leben eher negative Menschen anziehen und auch negative Ereignisse. Und wir sind auf dieser Welt, um glücklich zu sein. Deswegen entscheide dich jeden Tag neu. Möchtest du glücklich sein oder möchtest du heute negativ sein? Und du kannst es sogar in Momenten haben, wo du tagsüber denkst, oh ey, jetzt bin ich irgendwie angefressen, weil der Kollege war so und so zu mir oder die Situation war so und so. Aber auch da kannst du dich einen Schritt zurücknehmen und kannst sagen, möchte ich jetzt den ganzen Tag wirklich noch mies drauf sein oder entscheide ich zu sagen, okay, ich nehme diese Situation zurück und die ist okay, dass sie war und wirst wieder einfach für dich glücklich. Den anderen ist es eigentlich egal, wie du dich fühlst. Also außer du hast um dich herum Leute, die sehr feinfühlig sind. Ich hasse das, wenn es im Büro so ist, dass alle schlecht drauf sind, weil ich diese Gefühle einfach merke. Und für mich, ich sitze gerade noch im Großraumbüro, das ist wirklich nicht einfach, sich von diesen Gedanken und von diesen Emotionen abzuschirmen, aber ich habe da auch so meine Tools und da werde ich vielleicht auch nochmal drüber sprechen, wie wenn du so feinfühlig, so hochsensibel bist, wie du einfach dich da abschirmen kannst. Und es haben ziemlich viele von uns, dass sie Energien von anderen spüren. Also das ist was ganz, ganz Tolles. Nimm das auch nicht als Fluch, falls du dich da irgendwie wiedererkennst. Also wenn du möchtest, nimmst du einfach das Tool. Wenn du nicht meditieren möchtest, einfach geh deinen Tag rückwärts durch und fang an, wieder positiv zu denken. Ja, wie ihr schon hört, bin ich mega begeistert von Meditation. Meditation ist wirklich für mich das Power-Tool. Ohne Meditation würde ich mein Leben gar nicht mehr geregelt bekommen. Oder natürlich würde ich es geregelt bekommen, aber natürlich nicht so positiv, wie mein Leben gerade verläuft. Also seitdem ich meditiere, hat sich so viel verändert bei mir, also auch durchs Yoga. Aber Yoga ist eigentlich Meditation. Wir machen diese ganzen crazy Asanas und Verbiegungen und schwitzen und tun, nur um uns wirklich gut hinzusetzen und um ruhig sein zu können. Und mein erstes Yoga-Erlebnis war auch wirklich so, wow, ey, ich schwitze, ich biege mich, ich tue das, was die Lehrerin hier sagt und ich liege nachher in der Abschlussentspannung Shavasana und ich habe an nichts gedacht. Und danach haben wir noch so ein bisschen meditiert. Ich kannte da Meditation schon ein bisschen
Und es war einfach so, so cool. Der Kopf ist halt einfach leerer, wenn wir uns vorher bewegt haben. Deswegen üben wir eigentlich erstmal Asanas oder du kannst auch joggen gehen oder so. Am Anfang, wenn dir das besser hilft, dich erstmal oder schüttelst dich erstmal oder atmest ganz bewusst oder kreist so mit den Schultern und setzt dich dann erst hin. Was verändert Meditation? Meditation verändert deine Gehirnströme. Das ist auch wissenschaftlich bewiesen. Es wird gerade sehr, sehr viel geforscht auf diesem Bereich. Man erkennt, dass Gehirnregionen anders reagieren, wenn man meditiert. Dein ganzes Umfeld, dein Sein wird halt anders. Oft, wenn ich im Ausland bin, wo es warm ist und ich draußen meditiere, merkt man das auch. Tiere merken das sofort. Wenn ich anfange zu meditieren oder eine Weile meditiere, manchmal habe ich einfach Tiere neben mir sitzen. Die sitzen da und und ich meditiere halt weiter. Und die merken halt einfach, dass sich da die Schwingung verändert, dass dein Körper irgendwie anders vibriert. Ja, du wirst halt einfach bewusster. Du wirst bewusster in der Meditation, du wirst bewusster an deinem Tag. Du kriegst mehr mit, was du mehr möchtest und was du nicht möchtest. Dein Körper kann wieder besser entscheiden, was für ihn gut ist, was für ihn nicht gut ist. Du kannst besser mit Stresssituationen umgehen. Du gehst in Stress nicht mehr so rein, sondern kannst auch da dich wieder einen Schritt zurücknehmen und sagen, ist es jetzt wirklich so gemachter Stress von meinem Kopf oder gehe ich einen Schritt zurück und sage, okay, das ist jetzt wirklich eine krasse Aufgabe, die ich habe und es sind wahrscheinlich 1000 E-Mails, die gerade in meinem Posteingang sind und 1000 Leute, die was von mir wollen, aber ich entscheide mich jetzt, das nach und nach abzuarbeiten. Weil letztendlich die E-Mails bleiben das. Nützt nichts, weiter in diesen Stress zu gehen. Du bist nicht gleich so angefressen, wenn du meditierst. Ja, da gibt es manchmal draußen Situationen, wo du dich wirklich auf irgendwas freust. Weiß ich nicht, dass du irgendeinen Ausflug machst oder irgendwas gerne haben möchtest und vielleicht bekommst du es nicht. Ich habe gerade ein gutes Beispiel. Ich fliege morgen mit meiner Freundin Kathi nach Malaga. Wir geben dann einen Yoga-Retreat und ich habe eben ein T-Shirt gesucht. Das ist mein Lieblings-T-Shirt und das musste mit. Ich bin fast wahnsinnig geworden, dass ich das nicht gefunden habe und ich habe wirklich gemerkt, ich will dieses T-Shirt finden. Und ich habe dann wirklich gesagt, okay, ich gehe wieder einen Schritt zurück. Du musst jetzt nicht so angefressen sein. Und wenn du es nicht findest, ist es auch nicht so schlimm. Du hast noch gefühlt 20 andere T-Shirts, die du mitnehmen willst. Und habe dann einfach mich kurz hingesetzt, habe geatmet und habe dann gesagt, okay, wo könnte es dann vielleicht nochmal sein? Und ich habe wirklich da geguckt, wo ich sonst das niemals hingelegt habe. Und da habe ich es gefunden. Und auch das ist es. Sich erstmal wieder ein Stück zurücknehmen und nicht wie so eine Wilde durch die Wohnung zu laufen. Erst habe ich das natürlich gemacht, habe zu meinem Freund auch gesagt, ich kann jetzt nicht, ich muss mein Lieblingst-T-Shirt suchen. Genau, also nimm dich einen Schritt zurück einfach und atme. Atmen ist wichtig. Setz dich kurz hin, wenn du merkst, es wirbelt zu viel, aber atme einmal tief ein und wieder aus, wiederhol das, bleib bei dir. Was noch passiert ist, du nimmst manche Sachen einfach nicht mehr so ernst. Das heißt nicht, dass du im Leben Sachen nicht mehr wirklich für dich ernst nimmst, aber du gehst in manche Situationen einfach nicht mehr mit so einer Steifheit rein, dass irgendwas sein muss, sondern du wirst flexibler. Du merkst, dass du mit Situationen kreativer umgehen kannst. Du merkst, dass du vielleicht, wenn eine Situation nicht so ist, wie du sie haben möchtest, dass du einfach auch da wieder sagen kannst, okay, ich habe mir das eigentlich jetzt so vorgestellt, dass es so ist, aber dann ist es jetzt vielleicht einfach anders und ich mache das Beste draus. Und du wirst dann halt einfach nicht mehr so ernst und nicht mehr so versteift mit vielen Situationen, die passieren auf der Straße, im Straßenverkehr, mit deinen Kollegen. Ja, du nimmst diese Sachen halt einfach nicht mehr so als auf die Goldwaage. Du sagst, ja, das ist halt so und alles hat so seinen Sinn, aber es trifft dich nicht mehr so. Also ganz viele Situationen, wo manche stundenlang drüber reden, das ist für mich gar kein Thema mehr, das ist für mich einfach gegeben, das ist halt das Leben, das, was draußen passiert und dass manche Situationen auch nicht so positiv sind und manche Sachen auch ein bisschen herausfordernd sind und auch manche Menschen nicht so reagieren, wie ich es vielleicht mir wünschen würde, aber ich muss über diese Menschen nicht immer reden oder lästern, sondern die sind da und ich muss sie im größten Teil gar nicht mehr so ernst nehmen. Ja, und was eigentlich das Wichtigste ist, ist einfach, du kannst wieder anfangen, dein Leben einfach in den Griff zu bekommen. Du kannst entscheiden,
Möchte ich in den Gedanken reingehen? Möchte ich in diesen Gedankenwirbel reingehen? Möchte ich da immer weiter in dieser Spirale sein? Oder sage ich Stopp und ich möchte einfach diesen Gedanken gar nicht mehr haben oder ihn umwandeln und positiv denken? Ja, ihr Lieben, das ist eigentlich schon das, was ich euch heute so in der ersten Folge über Meditation und dein Monkey Mind erzählen wollte. Es geht gleich zur Meditation und da freue ich mich schon ganz doll drauf. Also mach dir das schon mal irgendwo gemütlich. Nimm dir wirklich jetzt Zeit, wenn noch irgendjemand bei dir im Raum ist. Dann sag ihnen mal kurz, entweder gehst du in einen anderen Raum, nimmst dir da eine Decke, ein Kissen, vielleicht auch eine Kerze mit. Oder auch einen Stuhl, wenn du merkst, dass du vielleicht gar nicht so der Stuhl, der auf dem Bodensitzer bist, dann nimm dir einen Stuhl mit. Sag einfach, du bist jetzt mal kurz weg und sag dir auch mal, du bist kurz weg. Und ich würde mich freuen, wenn du vielleicht diese Meditation, die ich auch nochmal so ins Netz stellen werde, dass du sie dir vielleicht die nächsten 21 Tage nimmst und einfach anfängst, für dich zu meditieren. Und wenn du irgendeinen Tag mal nicht meditierst, dann verurteile dich nicht. Ne? Also das können wir auch ganz gut, wenn wir sagen, ja, so, ich mache das jetzt 21 Tage und dann einen Tag nicht machen, dann sind wir schlecht. 10 Tage haben wir es geschafft, einen Tag nicht, wow, ich bin nicht gut genug. Oder wenn wir uns sagen, so, ich trainiere jetzt 3-mal die Woche, gehe 3-mal die Woche laufen, habe es 2-mal geschafft, einmal nicht, die ganze Woche ist Mist. Und genau das ist es, wir wollen wieder positiver denken. Geh auch da wieder, hey, ich bin 2-mal joggen gewesen, das war super. Das eine Mal habe ich nicht geschafft, okay, vielleicht nächste Woche. Und nimm dir kleine Ziele, also nicht gleich 3-mal. Und auch die Meditation, 21 Tage, man sagt halt so nach 21 bis 28 Tage hat man so ein neues Muster oder so ein neues Tool mit in deinem Leben, so wie Zähne putzen oder dass du dich anziehst. Also alles, was wir so täglich tun, was so in unserer Tagesroutine so drin ist, das kann halt auch dein Morgen sein, also so eine Morgenroutine. Und ich werde bestimmt auch nochmal zur Morgenroutine einen Podcast machen. Meine Morgenroutine ist mir sehr, sehr heilig einfach. Ohne die würde ich nicht so positiv, nicht so strukturiert, nicht so mit so viel Energie in den Tag gehen können. Und all diese Herausforderungen, die wir da draußen haben oder ich dort draußen habe, würde ich nicht so cool hinkriegen, wie ja, wenn ich mir morgen nicht meine Zeit genommen hätte. So, also genug von mir. Du suchst dir jetzt deinen Platz und dann geht es gleich los mit der Meditation. Die Meditation wird geführt sein. Ich werde da auch noch mal kurz vorher was sagen, worauf du achten kannst, sollst, was so passiert. Und dann gehen wir in die Meditation. Ich freue mich auf dich. Bis gleich. So, da sind wir wieder. Jetzt geht es zur Meditation. Meditation, wie wir schauen können, wie wir unsere Gedanken beobachten können und lernen können, auch im Außen, also wenn wir im wirklichen Leben sind und nicht auf unserem Meditationskissen, wie wir uns aus Situationen ein bisschen zurücknehmen können und ja, unsere Gedanken anfangen zu beobachten, unseren Monkey Mind. Setz dich, wenn du es noch nicht gemacht hast, bequem auf dem Boden, gern im Schneidersitz. Setz dich nochmal so hin, dass du vielleicht unter deinem Po nochmal ein Kissen nimmst, dass dein Becken so ein bisschen nach vorne gekippt ist. Und achte mal drauf, dass deine Wirbelsäule wirklich gerade ist, also dass du gerade sitzt. Vielleicht hast du nochmal das Gefühl, dass du mit deinem Rücken so ein bisschen weiter nach hinten gehst, als wenn du dich gegen eine Wand lehnst und nochmal das Gefühl hast, dass du von so einem Marionettenspieler an so einem Faden gehalten wirst und der dich nochmal so ein bisschen nach oben ziehst. Für alle, die nicht auf dem Boden sitzen möchten oder können, die können sich auch auf einen Stuhl setzen. Mach es so, dass deine Fußsohlen wirklich auf dem Boden gelangen, dass du deine Hände auf die Oberschenkel nimmst, die Handflächen nach oben gerichtet oder deine Handrücken auf deine Oberschenkel nimmst. Und du vielleicht hier nochmal schaust, dass du dich wirklich nicht anlehnst, sondern ein bisschen weiter nach vorne rutscht, sodass du auch hier merkst, dass deine Wirbelsäule von dir getragen wird. Also dich nicht anlehnen und auch hier kannst du dir auch vorstellen, dass du nochmal so hochgezogen wirst. Wenn du magst, kannst du hier vielleicht nochmal deinen Daumen und deinen Zeigefinger aneinander bringen,
an beiden Händen, links und rechts, oder du legst halt, wie gesagt, deine Handflächen auf deine Oberschenkel oder deine Handrücken. Dann schließ mal hier deine Augen und fang einfach, so wie der Atem kommt und geht, an zu atmen. Durch deine Nasenflügel ein und durch deine Nasenflügel aus. Dann schau wirklich nochmal, dass du hier locker und leicht wirklich sitzt, dass du keine Anspannung an den Oberschenkeln hast, dass dein Becken locker sein darf, deine Bauchdecke nach vorne wölbt, wie so ein kleiner Buddha nach vorn, dein Brustraum ganz entspannt sein darf, deine Schultern locker nach unten gezogen sind, deine Kehle locker ist, dein Gaumen ganz entspannt, die Zähne beißen nicht aufeinander, die Zunge liegt locker in deinem Mundraum und deine Wangen sind ganz zart. Deine Stirn ist von innen vielleicht noch mal so glatt gezogen und deine Kopfhaut darf hier auch entspannen. Das Einzige, was nach oben strebt, ist die Krone deines Kopfes, wie der Marionettenspieler, der dich nach oben zieht. Und dann beobachte weiter deinen Atem. Wie fließt er ein durch die Nasenflügel? Welche Wärme oder Kälte spürst du, wenn du einatmest? Meistens ist es Kälte. Und wie fühlt es sich an, wenn du ausatmest? Wird es an deiner Oberlippe ein bisschen wärmer, wenn du deine Ausatmung spürst? Und wo kannst du deinen Atem überall verteilen, wenn du ausatmest? Spür richtig die Ein- und die Ausatmung. Der Atem ist unser Wegweiser. Der Atem holt uns ins Hier und Jetzt. Der lässt uns vergessen, was gestern war und was morgen kommt. Deswegen geh immer wieder auf deine Atmung. Vielleicht spürst du so ein leichtes Kribbeln, wenn du einatmest, und spürst, wenn du ausatmest, wohin dein Atem überhaupt und überall hingehen kann. Wir können unseren Atem steuern, wir können auch gezielt sagen, wo er hingehen soll oder darf. Beobachte deinen Atem, und wenn du irgendwann merkst, dass da Gedanken kommen, und die kommen, das ist ganz normal, dann ist es einfach wichtig, dass du merkst, dass da was kommt, ob das jetzt der Abwasch ist oder ein Gedanke, was du heute noch erledigen musst. Und du darfst entscheiden, ob du diesen Gedanken denken möchtest oder ihn wie so eine kleine Wolke gedanklich einfach wegschieben möchtest. Schieb ihn weg und atme dann weiter. Beobachte, wie deine Bauchdecke sich hebt und senkt. Beobachte das Eintreffen der Luft in deine Nasenflügel und wie du wieder ausatmest. Und immer wieder, wenn da ein Gedanke kommt, registriere ihn und schieb ihn weg.
Und wenn dann eine Situation aufkommt, die wirklich nochmal angesehen werden möchte, wo du merkst, das ist gerade ein Thema, was dich berührt oder ein altes Thema, was nochmal hochkommt, dann sei okay mit diesem Gedanken. Guck ihn dir so an, als wenn es dein Film ist, deine eigene Reality Soap. Geh einen Schritt zurück, guck dir die Schauspieler an. Schau, wie du dort wirkst, aber geh da gar nicht so in dieses Gefühl rein, bewerte nicht, ob das positiv oder negativ ist, sondern sei okay mit der Situation. Und vielleicht gehst du dann irgendwann wieder zu deinem Atem zurück, wenn du sagst, ach, diese Situation ist okay, die brauche ich nicht mehr weiter mir anschauen. Geh wieder auf deine Atmung, beobachte und sei einfach gut mit dir, dass du hier sitzt und atmest. Sollte es irgendwann sein, dass dein Geist wirklich unruhig wird und du das Gefühl hast, dich bewegen zu müssen, dann schau mal, ob du das annehmen kannst, dass es da ist, dieser Drang der Bewegung, und ob du deinem Körper sagen kannst, es ist okay, dass er jetzt so fühlt, dass er den Impuls hat, sich bewegen zu wollen. Auch wenn du merkst, dass du irgendwo Schmerzen jetzt verspürst, im Magen oder an den Schultern oder bei deinen Sitzbeinhöckern oder im Knie, nimm dieses Gefühl an. Sag, es ist okay, dass es da ist. Es darf kribbeln, es darf unangenehm sein. Unser Körper möchte uns da eigentlich nur was sagen und zeigen. Und auch hier bist du okay mit den Körperempfindungen, die jetzt kommen, und atmest weiter. Immer wieder dein Atem beobachten, ein- und deine Ausatmung. Wenn du magst, kannst du dir als Anker noch ein Mantra, ein Wort nehmen. Bei der Einatmung sagst du lass und bei der Ausatmung los. Einatmung lass, Ausatmung los. Dann ganz langsam fängst du wieder an, die Geräusche um dich herum ein bisschen mehr und bewusster wieder wahrzunehmen, deinen Körper wieder ein bisschen mehr in diesem Raum zu spüren, in dem du jetzt sitzt. Und dann ganz langsam kommst du ganz in diesen Raum wieder an, öffnest ganz langsam deine Augen,
Atmest noch einmal tief und bewusst durch die Nase ein und durch deinen Mund aus. Und bist dann wieder da. Und ich danke dir, dass du heute bei der Meditation mitgemacht hast, dass du vielleicht auch für dich den Impuls gefunden hast, wieder mehr zu meditieren oder mit dem Meditieren anzufangen. Und wenn nicht, dann hoffe ich, dass du irgendwann dazu kommst, weil das ist wirklich so ein Power-Tool. Und verurteile dich nicht, wenn du jetzt wirklich anfangen willst und irgendeinen Tag mal nicht machst. Aber ich würde dir wirklich empfehlen, fang an zu meditieren, fang an, deine Gedanken zu beobachten. Und es ist nicht immer so einfach. Ich habe Tage, da mag ich mich gar nicht hinsetzen, weil ich einfach weiß, da ist so viel los im Kopf. Aber es klärt sich dann einfach. Ja, ich hoffe, ihr habt eine ganz, ganz wunderbare Zeit. Ich fliege nach Malaga, um dort ein bisschen Yoga zu unterrichten. Und ich hoffe, dass wir uns ganz, ganz bald wieder hören und ihr einfach eine ganz tolle Zeit habt. Geht da raus, scheint, und ihr werdet immer mehr scheinen, wenn ihr anfangt zu meditieren. Ich wünsche euch eine ganz tolle Zeit. Namaste, eure Jenny.